es nicht schon. Die Wälder sind. Das sind Geräusche. Das sind ja Sonnenschein. Herr, es ist Zeit. Der Sommer war sehr groß. Leg deinen Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Befiehl den letzten Früchten voll zu sein. Gib ihnen noch zwei südlichere Tage. Dränge sie zur Vollendung hin und jage die letzte Süße in den schweren Wein. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben, wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben und wird in den Alleen hin und her unruhig wandern, wenn die Blätter treiben. Einmal nahm ich zwischen meine Hände dein Gesicht. Der Mond fiel darauf ein. Unbegreiflichster der Gegenstände unter überfließendem Gewein. Wie ein billiges, das still besteht, beinahe war es wie ein Ding zu halten. Und doch kein Wesen in der kalten Nacht, das mir unendlicher entgeht. Thank you.
Wer unterbricht, wenn du dorthin drängst? Die Strömung? Keiner. Es sei denn, dass du plötzlich ringst mit der gewaltigen Richtung jener Gestirne nach dir. Atme. Atme. Atme das Dunkel der Erde und wieder aufschau. Wieder leicht und gesichtslos lehnt sich von oben Tiefe dir an. Das gelöste, nachenthaltende Gesicht deinen Raum. Leicht und gesichtslos lehnt sich von oben Tiefe dir an. Das gelöste, nachenthaltende Gesicht gibt dem deinigen Raum. Lieben und mag die Liebe zu dir kommen sein? Kam sie wie ein Sonnen? Ein Blütenschwein? Kam sie wie ein Beten? Erzähle! Erzähle! Aus Himmeln sich los und hing mit gefalteten Schwingen groß an meiner blühenden Seele. Das war der Tag der weißen Chrysanthemen. Mir bangte fast vor seiner schweren Pracht und dann kamst du mir die Seele nehmen, tief in der Nacht. Mir war so bang. Und du kamst lieb und leise. Ich hatte gerade im Traum an dich gedacht. Du kamst. Und leise wie eine Märchenweise erklang die Nacht. Märchenweise. Entlang. Die Nacht.
Du musst das Leben nicht verstehen. Dann wird es werden wie ein Fest. Und lass dir jeden Tag geschehen. So wie ein Kind im Weitergehen von jedem Wehen sich viele Blüten schenken lässt. Sie aufzusammeln und zu sparen, das kommt dem Kind nicht in den Sinn. Es löst sie leise aus den Haaren, drinnen sie so gern gefangen waren, und hält